Ziehe ich mich jetzt um oder bleibe ich so? Hallo, seid gegrüßt. Wie versprochen, ne? Ja, ich bleib so. Ja. Welche Nummer war das? Ich habe schon wieder vergessen. So, 558 CM. 558 CM. Eigentlich wollte ich mir schon längst was zu essen machen. Ist schon wieder nach 8 und ich habe noch nicht gefuttert. Naja, außer Müsli. Gerade. Ich nehme auf, ne? Ja. Hallo, seid gegrüßt. Wie versprochen, heute das zweite preiswertere Gaming-Maus-Keyboard-Set von Havit. Das liegt auch so um die 25 €, wenn ich mich recht entsinne. Und zwar trägt dieses die Bezeichnung KB558CM. Jo, Maus inklusive Tastatur für gerade mal um die 25 €. Das packe ich jetzt aus und stöpsel es natürlich auch mal wieder ein. Und da hätten wir es, das Gaming Maus Keyboard Set von Havit. Das Ganze trägt die Bezeichnung HVKB558CM. In dem Set dann natürlich dieses beleuchtete Keyboard. Die Leertaste sieht ja irgendwie interessant aus und eben auch die beleuchtete Maus. Aber schauen wir uns den Karton mal etwas genauer an. Hier soweit alles in Englisch gehalten. Unten nochmal ein paar Symbole, PC, Mac fähig und der Blick auf die Rückseite. Hier noch ein paar entsprechende Angaben. Die halte ich mal ganz kurz ins Bild. Ja. Und dann war es das soweit auch schon. Viel mehr gibt es an dem Karton nicht zu sehen. Wir haben hier, wie man es von Havit kennt, diese weiße Pappbanderole um den schwarzen Karton mit dem Pfeilchen, der in die Richtung zeigt, und von daher schiebe ich den Karton jetzt auch mal in der Richtung raus. Da haben wir wieder Havit. Oh, ich bin sogar auf der Rückseite, denn normalerweise steht vorne drauf Enjoy what I have, oder? Ja, da steht es schon. So. Okay, ja, hier ist ja eingeknickt. Da war jemand etwas rabiat beim Einpacken. Aber gut, packen wir mal aus. Lasche gezogen. Bisschen in Mitleidenschaft geraten hier. Okay. Und so schaut das Ganze von innen aus. Nehmen wir die Maus. Die nehmen wir jetzt erstmal raus. Kabel ummantelt. Immer sehr schön. Macht gleich einen stabilen Eindruck. Und die Maus. Na? Maus. Aha. Okay. Das ist die gleiche Maus, wie ich sie euch schon beim letzten Havit Keyboard gezeigt habe, welches in der gleichen Preisklasse ist von 25 €. Die Maus ist recht leicht. Soweit alles aus Plastik. Aha. Oben so eine ja, dezente Gummischicht. Sehr geschmeidig, sehr glatt. Das Mausrad hat nur so einen dünnen Gummirand und liegt extrem tief, so dass man auch sehr schnell, wenn man nicht aufpasst und wenn man etwas größere Finger hat, auch hier linke und rechte Taste erwischen kann. DPI-Einstellung. Okay. An den Seiten ist nichts gummiert. Alles, wie gesagt, Plastik. Okay. Schauen wir mal weiter. Einmal das Keyboard rausgeholt. Da hängt es fest, da hängt es fest. Und hier haben wir noch die Anleitung, die holen wir auch raus. Ein erster Blick in die Bedienungsanleitung. User Guide. Hier haben wir die entsprechenden Tastenkombinationen. Und hier nochmal ein paar Angaben. Und auf der Rückseite die Maus, ein User Guide für die Maus. Ja. Und die Tastatur hier aus der Folie geholt. Recht leicht das Ganze. Alles natürlich simples Plastik. Etwas instabil. Man kann es sehr einfach hier so biegen. Kurz eben von der Rückseite. Aha. Dezente Füßchen, wobei die sehr hoch sind, fast 2 Finger breit.
keine Gummierung. Dafür vorne hier diese kleinen Gumminöppelchen. Ansonsten ist hier nicht so viel zu sehen. Okay, Beleuchtung rundherum scheint nicht zu sein. Jedenfalls sehe ich hier keine LEDs. Oben, das sieht jetzt ein bisschen verschrabbelt aus, aber da klebt noch eine Folie drauf. Was haben wir hier? Brief, Mail, Home. Okay. Tasten sehr leise, keine Klickgeräusche. Und hier die Leertaste, die ist wirklich recht skurril, habe ich so auch noch nicht gesehen. Okay. Dann haben wir hier an der Seite noch die Leisten vom Media Player oder so. Lautstärke, Start, vor, zurück. Ist ja auch mal ganz witzig. Tasten, Dienfeld. Okay. Kurz mal geschaut. Ja. Das ist sehr glatt hier. Also die Handballenauflage ist recht glatt. Aber dafür nicht so dick hier an der Spitze. Da hatte ich schon schlimmere, wo sehr dicke Kanten sind. Hier ist auch noch eine Folie drauf, sehe ich gerade. Okay. Ja, kann man eigentlich recht gut halten. Ist sehr angenehm. Das hier ist ja witzig. Naja. Aber gut. Bei der Maus muss ich sagen, so vom Handling weiß ich noch nicht so recht. Es läuft vorne sehr weit rein, der Daumen geht also recht tief. Das geht eigentlich noch. Auch hier mit der Auflage für den Daumen. Aber ansonsten, dass die hinten so weit rausläuft wieder, ist hier für den kleinen Finger. Da empfinde ich das ein bisschen unangenehm. Dass der Finger sehr weit weggespreizt wird, der kleine. Ich würde sagen, ich stecke die Tastatur samt Maus jetzt mal an meinen Laptop an und dann gucken wir uns auch kurz die Beleuchtung an. Und da leuchtet es auch schon kunterbunt. Die Tastatur in Regenbogenfarben und die Maus hier mit diesem atmenden Farbwechsel. Bei der Maus haben wir hier oben den DPI-Schalter, da können wir auch die Farbe ändern, wobei das eigentlich nur kurzzeitig ist, denn egal welche Farbe wir nehmen, sie beginnt jetzt gleich wieder zu atmen im Farbwechsel. Schaut aber soweit recht fesch aus, ist sehr stark beleuchtet, also auch an den Seiten und so. Sehr bunt das Ganze. Die Tastatur dann ist wirklich nur an den Tasten beleuchtet. Schriftfeld nicht, nur rundherum. Und an den Seiten haben wir auch keine Beleuchtung. Hier oben das Logo ist weiß beleuchtet. Unten haben wir keine Beleuchtung. So. Ich halte das aber noch mal kurz etwas näher. Sieht soweit schon ganz nett aus. Nur viele Möglichkeiten oder viele Spielereien haben wir hier natürlich nicht. Ja, und da haben wir eben auch nur die FN-Taste und die ESC-Taste und damit können wir Folgendes verändern. Einmal Standardbeleuchtung, dann einmal gedrückt wird es ein Tick heller, nochmal FN und ESC, dann haben wir ein Atmen und ja, und dann ein letztes Mal gedrückt ist die Beleuchtung aus. Viel mehr gibt es hier an Spielereien nicht. Jo, okay, das war's zur KB 558 CM von Havit. Ein Keyboard samt Maus für um die 25 Euro. Ich denke, da muss ich jetzt nicht viel zu sagen. Das habe ich im Grunde schon im anderen Video gesagt zu der Tastatur, die ich euch ja schon vorgestellt hatte, die eben in der gleichen Preislage ist. Und ich verlinke das auch nochmal hier. Da kann man nicht viel erwarten. Das Teil ist einfach billig und dennoch aber für 25 Euro, denke ich mal, bekommt man hier wirklich noch ein passables Einsteiger-Set. Da kann man wirklich nicht groß meckern. Darf man bei 25 Euro eigentlich auch nicht. Ist natürlich keine mechanische Gaming-Tastatur und auch sonst ist das alles wirklich sehr einfach umgesetzt. Wirkt teilweise auch instabil, aber okay. Als Einsteiger-Tastatur okay. In Ordnung, ja. Nun gut. Von daher soll es das aber auch jetzt erstmal gewesen sein
mit den Tastaturen. Ich habe tatsächlich jetzt alle Tastaturen durch, die ich gerade hier bei mir liegen habe. Mir ist zwar noch ein oder zwei angeboten worden, diesmal auch von einem anderen Label, aber da habe ich nichts weiter gehört. Ich weiß jetzt auch nicht, ob die kommen. Lassen wir uns einfach mal überraschen. Ansonsten erstmal Tastatur. Ja. Okay, von daher, mach's gut, bis die Tage und ciao.